Wir haben zu arbeiten. Animabot, check. Anima-Tool kontrolliert. Bereit für ein bisschen Aktion, Torch? Hilfe ist unterwegs. Beeilen wir uns. Zum Lampentorch! Mach dich gefasst! Lass uns reparieren. Ein Anima-Tool kann alles beheben. Torch, dummer Hund! Ich muss vorsichtig sein. Nein. Oh! Ha? Was machen wir? Was machen wir? Oh! Okay. Animabot aktiviert. Animapop close. Hallo? Wir brauchen deine Hilfe. Komm, lass es uns retten.
Keine Sorge, wir kümmern uns um dich. Team Toolbox kommt! Wow! Das sollte funktionieren. Mach dich gefasst! Los! Oh, halte auf! Großartige Arbeit! Was für ein Abenteuer heute! Team Toolbox, Auftrag ausgeführt. Unsere Arbeit ist erledigt. Gute Arbeit, Trotz. Autsch! Wow, mir geht's gut. Puh, das war knapp. Oh. Los geht's, wir reparieren alles. Wuhu! Komm schon, Trotz. Wir haben zu arbeiten. Komm, Trotz. Wir haben zu arbeiten. Hallo, Team Toolbox. Es gibt einen Notfall in der Bucht. Er wollte sein neues Nest bauen, aber dieser ungeschickte Junge versuchte, diesen riesigen Holzklotz in der Luft aufzufangen und fuhr viel zu schnell. So stürzte er auf den Strand und scheint verletzt zu sein. Meagle braucht eure Hilfe. Anima-Boot, check. Anima-Tool kontrolliert. Bereit für ein bisschen Aktion, Trotz? Hilfe ist unterwegs! Beeilen wir uns! Ja! Los geht's! Großartiger Ort zum Landen! Lass uns beeilen! Keine Sorge, wir kümmern uns um dich. Schauen wir uns das mal an. Ich verstehe. Das sollte funktionieren.
Ich denke, es wird dir jetzt besser gehen. Wuhu! Du schaffst das! Autsch! Autsch! Oh, ich war sicher, dass das funktionieren würde. Warum funktioniert das nicht? Oh, Kumpel. Torch, dummer Hund. Oh, richtig. Ich habe eine Idee. Animabot aktiviert. Animapop, close. Ich bin mir sicher, dass du mir behilflich sein wirst. Bereit, Kumpel? Da ist es. Fangen wir an. Haha! Todd und ich finden immer eine Lösung. Hab keine Angst. Das ist unglaublich. Hi, Chihuahua! Skippidu! Team Toolbox, Auftrag ausgeführt. Jeha! Es ist Spielzeit. Jeha! Hihi! Was für ein Abenteuer heute. Findest du nicht auch, Todd? Sei vorsichtig. Gemeinsam reparieren, Freunde für immer. Hihi! Oh, mach es langsamer. Skippidu! Ja, Todd, dummer Hund. Oh. Ah, Bereit, Kumpel? Yum, yum. hol es. Okay. Beeilen wir uns. Komm, Torch. Wir haben zu arbeiten. Hallo, Jungs. Frohes Thanksgiving. Elefant hat versucht, den perfektesten Kürbis für den Kuchen zu finden.
Aber schau dir diese riesige Kürbisbestie an. Sie ist selbst für das stärkste Animacar viel zu groß. Der arme Elefant hat seine Schaufel gebrochen. Und jetzt wird er nicht mehr ohne den Kürbis nach Hause kommen wollen, um den du ihn gebeten hast. Jetzt braucht Elefant deine Hilfe. Du musst seine Schaufel reparieren und eine Lösung finden, um diesen Kürbis nach Hause zu tragen. Anima-Boot, check. Anima-Tool kontrolliert. Bereit für ein bisschen Aktion, Torch? Hilfe ist unterwegs! Beeilen wir uns! Ja! Los geht's! Fertig machen zum Landen, Torch! Ja! Fahren macht so Spaß! Ich habe es fast getroffen. Hallo, mein Freund. Keine Sorge. Ist okay, Kumpel. Ich denke, es wird dir jetzt besser gehen. Huh? Oh, oh. Bleib locker. Nein, nein, nein. Guter Junge. Sieht so aus, als bräuchten wir Hilfe, richtig? Anima-Bot aktiviert. Anima-Pop, close. Hier kommt unser Freund, um uns zu helfen. Großartig. Beeilen wir uns. Fangen wir an. Gib alles, Kumpel. Geht's dir gut? Oh, was für eine harte Nuss. Bitte immer um Hilfe, wenn du in Not bist. Komm schon, wir werden das hinbekommen. Wow!
Box versagt nie. Ham, ham. Gemeinsam reparieren, Freunde für immer.